Bonjour tout le monde, bienvenue bei Maison Therese Weinhandel. Wir sind heute bei dem Monaster von Plémont, ein wunderschönes Ort in der Mitte von dem Gascogne, zu probieren den Wein von die Winzer Plémont. Ich glaube, das wird absolut wunderschön. Auf jeden Fall, der Ort ist absolut grandios und wir werden alles zusammen probieren. Excellent. C'est tout petit travail, quoi, le truc de rêve. Et quand tu as re-signé ici, il te l'avait mis, il te l'avait vendu ou pas? Parce que moi, je signe direct aussi, vraiment. Chers amis, Sie wissen vielleicht, dass ich bin ein groß Fan, ein mega Groupie von die ein Spirituosen wie heißt Bar Armagnac. Diese Bar Armagnac ist produziert 170 Kilometer südlich von Bordeaux in dem Departement von dem Gers. In diesem Gebiet, es gibt nicht nur Spirituosen, es gibt auch echte Winzer. Wir produzieren normale Rot-, Weiß-, Rosé-Weine. Die Region ist absolut nicht sehr berühmt und die Preise von diesen Weinen sind nicht sehr hoch. So, wenn du bist ein ganz kleiner Winzer und du möchtest überleben, sehr oft, du organisierst dich in Winzergenossenschaft. Sie wissen selbst, dass in meinem Geschäft ich verkaufe nicht sehr große Winzer, ich verkaufe immer ganz kleines Winzer, ganz kleine Chateau und ich habe nicht so viel Winzergenossenschaft. Aber das heißt nicht, dass jede Genossenschaft macht einen schlechten Wein. Nein. Viele Genossenschaften machen super Weine und noch mehr haben eine echte Solidaritätsaktion in die Region, wo sie sind. Wir produzieren gute Weine und machen lebendig viele Familien von Winzer. Plémont ist ein von dieser sehr wichtigen Winzergenossenschaft. Ohne die Produkte Plémont in dem Gascogne und ohne ein anderer Weingut wie die Tariquet, die Gascogne, glaube ich persönlich, wäre zurzeit viel weniger Wein produzieren. Die Winzergenossenschaft Plémont ist kein kleines Winzergenossenschaft. 800 Familien leben von dieser Winzergenossenschaft. Wir produzieren 40 Millionen Flaschen pro Jahr. So, das ist nicht klein, das kann ich nicht sagen. Aber die Qualität von was sie machen, ist immer höher und höher. Was habe ich im Geschäft von dieser Winzergenossenschaft? Ich habe bisher nur, ich will wirklich sagen, wirklich nur, weil nach dieser Beso in dem Gascogne, das wird viel wechseln. Ich habe 3 Weine unterschiedlich. Zum ersten dem Grand Héron Weiß, ein Weißwein gemacht mit Colombard und Sauvignon Blanc. Dieser Weißwein war nicht in Holzfass, er war nur in Edelstahlfässer. Das Ziel, das ist nicht holzig oder karamellisch, aber im Geschmack ist mehr ein pur Arom von Maracuja, Litchi, etwas wirklich exotisch in Farbe, das ist sehr hell. Das ist für mich die perfekte Sommerwein. Dann habe ich ein fantastisches Rosé, den Grand Héron Rosé. Das ist ein Rosé gemacht mit Tanat. Wer ist ein autochtone Rebe? Das ist die Rebe von dem Madiran Beispiel. Wer ist ein Rotwein ein bisschen kraftiger, ganz dunkel und kraftig.
Das ist auch gemacht mit Merlot und Cabernet Sauvignon. Wie Sie sehen, die Farbe, die Rosé ist trotzdem nicht so dunkel. Das ist zurzeit dem Trend von die Rosé. Wir sind immer heller, weil die Kunde muss wissen, wenn das ist heiß draußen, dass der Wein wird ganz frisch. In Nase, das ist etwas wie Schwarzwäldsbeer, Brombeer, etwas sehr beerig. Im Geschmack, das bleibt immer ein Wein ganz frisch, fruchtig. Ich werde nicht lügen, er ist nicht sehr lang, aber wenn du hast 30 Grad draußen, du brauchst nur ein bisschen Ziegenkäse und das ist ein wunderschöner Rosé. Dann ist etwas ganz neu gekommen dieses Jahr bei Maison Therese. Das ist ein Wein, der heißt du Neuf en Gascogne. Das ist ein Weißwein, der ist gemacht, hat nur 9% Alkohol und er ist nicht entalkoholiert, würde ich wirklich sagen, ich weiß nicht, wenn die Wort ist richtig. Das ist nicht mit Chemie, wird nicht die Ethanol raus aus dem Wein, das ist nur eine Erfindung von einer Hefe. Wir sterben einen Tick schneller und wir machen einen Wein nur mit 9 Grad Alkohol, so das bleibt ein Wein mega frisch und fruchtig und trotzdem mit weniger Alkohol und ziemlich leicht und das ist absolut auch ein super Sommerwein. So, ich will nicht lügen, vor diesem Besuch in dem Gascogne, ich habe nur einfacher Wein gehabt von die Produkteur Plemont, einfacher Wein, aber das heißt nicht schlecht, das heißt mehr Wein für nach Feierabend, für Sofa sitzen, Netflix gucken, etwas, wo du brauchst nur ein bisschen Ziegenkäse, den Baguette und du bist sehr glücklich mit diesem Typ von Wein. Ich muss wirklich sagen, das ist wirklich Wein zu probieren, weil Qualität, Preis, das ist absolut sensationell. Aber nach diesem Besuch, ich habe meine Meinung total wechseln und bald, Beispiel, werden wir bekommen von dem Produkteur Plemont ein Mousson Noir, wer ist ein Rebe, was sie haben wiedergefunden, das war ein alter Rebe aus dem Plemont und was sie haben wiedergefunden, wir machen Wein würzig, leicht, mit weniger Alkohol, ganz dunkel trotzdem. Und ich glaube, wir können wirklich ein bisschen halten in die Keller, so, das ist absolut top. Und ich muss 1 Million Mal bedanken, Olivier, für unseren Besuch bei Plemont, dem Monaster, wo wir haben geschlafen. In Plemont ist ein Traumort. Ich mache alles, die Link in der Description, so Sie können alles finden. Wenn Sie möchten Urlaub machen mit Madame oder Urlaub mit Monsieur, das ist ein Place to be, the place to be, auf jeden Fall. Und vielen Dank, weil ich habe viel gelernt über diese Winzergenossenschaft. Ich habe viel gelernt, wie wichtig ist diese Winzergenossenschaft für die Region, wie viel Familie das macht leben. Die Arbeit, die machen für die alten Reben, sie haben beispielsweise ein Feld mit 21 Reben unterschiedlich, von Rebensorten unterschiedlich. Das ist manchmal, die Reben sind absolut unikat in der Welt, so, das ist absolut eine Arbeit, die ist fantastisch. Longue vie à Plemont und ich bin sehr stolz zu das Verkaufen ins Geschäft. Bis bald bei Maison Therese und tschüss, au revoir, à bientôt.